Botox hat verschiedene Einsatzgebiete. In der Ästhetik haben wir als Zulassung zum Beispiel die Stirn, das böse Gucken und die Krähenfüße. Andere Einsatzgebiete, die aber immer mehr werden, sind zum Beispiel das Pflastersteinkinn, also wenn das Kinn sich so hochhebt. Das kann man relativ gut behandeln. Und was in letzter Zeit auch gerade bei uns hier in Bochum extrem nachgefragt wird, ist der Bruxismus. Das heißt, das Beißen, wenn die Leute nachts knirschen und morgens mit Kopfschmerzen aufwaschen. Man kann hier den Masseter, das ist der Beißmuskel, der hier so rauskommt, wenn man beißt, den kann man auch mit Botox behandeln. Das ist zwar ein sogenannter Off-Label-Use, das heißt, dafür gibt es keine Zulassung. Die Wirkung ist aber grandios und man spart in vielen Fällen eben diese Beißschiene, die ich zum Beispiel nachts nicht tragen kann. Ich habe hier Botox drin. Wer denn das interessiert, der möge bitte zu uns kommen, ich berate gerne.